Für diejenigen, die glauben, dass das Leben zum Lachen ist, präsentieren wir Lenny und seinen Kumpel Bruce. Zwei junge, aufstrebende amerikanische Helden im Dienst der Wahrheit. Wir sind gerade dabei, eine internationale Verschwörung aufzudecken. Der Gerechtigkeit. Flossenhoch, Polizei! Und bildhübscher Frauen, die nur das eine wollen. Oh, dieser Knusperpo. Manchmal sind sie mutig, manchmal laufen sie weg und manchmal sind sie clever. Er kann nicht zu Hause sein, wenn er tot ist. Aber was ist, wenn er es doch ist? Tot? Zu Hause. Dann ist er nicht tot. Grüß die Lieblinge, sind deine Retter! Lenny's turbulenter Sommer. Du hast nur Frauen gelernt! Nehmen Sie die Hände hinter den Kopf und spreißen Sie die Beine, aber schnell! Ach, so einer sind sie! Man kann sich eine Menge Ärger einhandeln, wenn man überall seine Nase reinsteckt. Ich bin ein Grab und Gräber reden nicht. Aber es gibt immer Ausnahmen, die die Regel bestätigen. Da hat jemand einen noch brauchbaren Weißen weggeworfen. Das ist kein gewöhnliches Abenteuer. Nein, das ist Lenny's turbulenter Sommer. Der Sommer, als er sich mit allen anlegte. Mit den Guten, mit den Bösen und den Oberbösen. Beinahe hätte er sich totgelacht, im wahrsten Sinne des Wortes. Denn er hat sie alle gelingt. Lenny's turbulenter Sommer. Hinein ins Vergnügen!